Willkommen! Kennt ihr Maria Elisabeth Vogel? In einer Zeit, als das Malen für Frauen neben den häuslichen Verpflichtungen als anstößig galt, gelang es ihr, sich als deutsche Malerin zu etablieren und Anerkennung in künstlerischen Kreisen zu finden. Möglich wurde dies durch ihre Herkunft aus einer wohlhabenden Hamburger Kaufmannsfamilie und durch die frühe Förderung im Elternhaus. Schauen wir uns ihren Lebensweg genauer an. Sie wurde 1746 in Hamburg als Tochter eines wohlhabenden Kaufmanns und Weinmaklers mit dem Namen Timmermann geboren. Sie wuchs in einem kunst- und musikliebenden Elternhaus auf und wurde mit 11 Jahren von Johann Heinrich Tischbein porträtiert, der später auch ein Familienbild malte. Nach dem frühen Verlust der Mutter heiratete sie mit 20 Jahren den Weinhändler Johann Abraham de Boer, mit dem sie 4 Kinder hatte. Während ihr Mann geschäftlich zunehmend scheiterte, öffneten sich für sie neue Wege. Sie reiste 1777 nach Kassel, um bei Johann Heinrich Tischbein, dem Äteren, Malerei zu studieren. Wurde 1780 gemeinsam mit Amalie Appell, geboren Tischbein, als eine der ersten 4 Frauen in die neu gegründete Kunstakademie aufgenommen. Danach kehrte sie mit Diplom nach Hamburg zurück, machte sich dort als Porträt- und Miniaturmalerin einen Namen, pflegte enge künstlerische Freundschaften und betätigte sich künstlerisch. Ab 1789 lebte sie getrennt von ihrem Ehemann, der wohl unter einer Alkoholsucht litt, bevor sie dann 2 Jahre später mit über 55 Jahren den langjährigen Freund der Familie, den Kaufmann Friedrich Gerhard Vogel, heiratete. Sie starb 1810 mit 63 Jahren in Hamburg und vererbte ihre Werke ihrem einzigen Sohn. Schauen wir uns ihren Malstil und Motive genauer an. Ihr Malstil ist detailreich, fein ausgearbeitet und besonders in der Miniaturkunst von technischer Präzision geprägt. Ihre Motive reichten von biblischen Szenen und Porträts bis hin zu mythologischen Darstellungen. Viele ihrer Werke gelten als verschollen oder sind nicht dokumentiert. Erhalten sind unter anderem ein lebensgroßes Porträt des Dichters Friedrich Gottlieb Klopstock sowie eine Rötelzeichnung der Minerva, die sie in ein Stammbuchblatt eines Kunstsammlers zwischen Einträgen von Goethe, Tischbein und Klopstock einfügte. Wie viele Werke sie schuf, lässt sich heute nicht mehr genau sagen. Als Frau wurde sie trotz ihres Talents lange nicht voll als Künstlerin anerkannt. Vielleicht aber werden in Zukunft weitere Arbeiten von ihr wiederentdeckt. Wir hoffen, dass euch dieser Einblick in das Leben und Werk von Maria Elisabeth Vogel gefallen hat. Wenn ja, abonniert unseren Kanal für mehr spannende Kunstgeschichten und falls ihr weitere Informationen zu ihrem Leben und Werk habt, schreibt dies bitte in die Kommentare.